da ist der Fisch. Schöner, kräftiger Biss diesmal. Das ist mal ein strammer Fisch an der leichten Route. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem On The Hook Fishing Channel. Mein Name ist Christoph Barrer vom Team Abu Garcia Berkeley und wir wollen heute gemeinsam mit euch auf Barsche und Zander angeln im Fluss. Wir haben Wintereinbruch, kann man sagen, die ersten richtig kalten Tage. Wir haben alles an, was der Kleiderschrank hergibt. Wir kriegen Schnee, wir kriegen viel Wind heute und Regen, gemischt so ein bisschen um die 0 Grad. Mal sehen, wie es wird. Das Angeln wird wahrscheinlich nicht ganz einfach, aber das ist auch der Grund, warum wir hier sind. Wir wollen so ein bisschen gucken, wo wir jetzt zur kälteren Jahreszeit die Fische finden, mit welchen Methoden wir die fangen. Vielleicht ein bisschen gegenüberstellen, ob Methoden, die im Sommer erfolgreich sind, auch jetzt noch Erfolg bringen oder ob vorsichtigere und langsamere Techniken vielleicht erfolgreicher sind. Und ja, kommt mit, wir lassen das Boot zu Wasser und dann geht's los. Wir fahren jetzt auf den Fluss und gucken, dass wir uns erstmal einen strömungsberuhigten Bereich raussuchen. Das ist eine kleine Steinpackung, die durch eine Spundwand geschützt ist. Ja, ist am Rande einer Hafeneinfahrt. Da wollen wir gleich erstmal gucken, ob wir da die ersten Bisse bekommen. Für die Winterangelei oder grundsätzlich bei kälteren Wassertemperaturen sind im Fluss die strömungsberuhigten Bereiche natürlich die prädestinierten, wo die Fische sich ohne großen Bewegungsaufwand sammeln können und ein bisschen Schutz vor dem strömenden Wasser finden. Und wenn sich da noch ein bisschen Kehrwasser bildet und sich Nahrung anspült, ist das so der ideale Platz für die Winterangelei. Man muss immer ein bisschen suchen im Winter. Kann sein, dass das nicht der erste Platz ist, an dem wir Fische fangen, aber grundsätzlich sind das die Strukturen, die wir suchen heute. So, ich fange mal an mit der Dropshot-Methode und Montage und erkläre euch das Ganze einmal. Dropshot haben die meisten schon gehört oder gesehen. Ein Haken in die Schnur gebunden. Wir haben den Haken und den Köder praktisch losgelöst vom Blei und können das Ganze mit dem Blei weiter unten relativ lange in Position halten und eine ziemlich langsame und ja, sehr bewegliche Köderpräsentation damit erreichen im Vergleich zum Jigkopf. Beim Jighaken lupfen wir den Köder an und der sinkt mit dem Blei zusammen immer wieder zum Grund und hat ein relativ schnelles, durch den Jigkopf limitiertes Bewegungsmuster. Mit dem Dropshot können wir das Blei entsprechend schwer passend zur Strömung wählen, den Köder ziemlich lange an der vermeintlich heißen Stelle stehen lassen und durch die Route animieren und haben deswegen eine effizientere Angelei an dem heißen Spot, wo wir die Fische vermuten. Ich habe jetzt hier einen Berkeley Sneak Minnow als Köder. Das ist ein sehr beweglicher Twin-Tail. Im Wasser macht der ganz schöne feine Bewegungen. Wenn man den leicht zupft mit der Rute, dann sieht das auf jeden Fall sehr verführerisch nach einem kleinen verletzten Fischchen aus. Als Rute habe ich hier aus der neuen Eon-Serie eine ziemlich leichte Rute. Das ist wichtig für die Dropshot-Angelei, dass man eine sehr sensible Spitze hat. Das ist jetzt hier eine 3 bis 15 Gramm Rute. Sehr schnelle, leichte Rute, macht super viel Spaß damit zu angeln, sehr gefühlvoll. Man merkt also jeden Grundkontakt vom kleinen Blei unten, jedes Aufsetzen. Als Rolle habe ich hier eine kleine 2.500er 10-Ohm-Rolle. Passt super an die leichte Rute, ganz federleichtes Gewicht zusammen und großer Spaß zum Angeln damit. Ja, wir sind an unserer ersten Stelle und fangen an zu angeln. Fischen relativ dicht an den Steinen. Wir vermuten die Fische jetzt hier am Sockel der Steinschüttung, praktisch am tiefsten Bereich der Schräge, aber da, wo es noch strömungsberuhigt ist. Und vielleicht kriegen wir gleich den ersten Biss. Ja, da ist der Fisch. Das ist kein Barsch, glaube ich. Da ist er. Schöner Zander auf den Sneak Minnow am Dropshot. Ziemlich leicht hier über die Steine gefischt. Ja, schöner Fisch. Mitte 60, denke ich mal. Kräftiges Tier. Schöner harter Biss. So macht Winterangeln Spaß. Beim Angeln mit dem Dropshot-Rig und auch mit anderen Finesse-Techniken ist es besonders wichtig, dass ihr auf den richtigen Durchmesser der Schnur achtet. Wenn ihr mit einer zu dicken Schnur angelt, geht sehr viel von dem, was ihr an Gefühl über die Route zum Grund bekommt, verloren, weil der Wasserwiderstand der Schnur praktisch verhindert, dass die Bewegungen vom Köder und vom Blei auf den Routenblenk übertragen werden. Ich habe jetzt hier eine 0,10 mm Schnur montiert. Das ist eine Fireline Crystal von Berkeley. Damit
habe ich noch genügend Tragkraft, damit Fische wie der Zander eben nicht verloren gehen und nicht abreißen können. Aber ich habe halt sehr wenig Wasserwiderstand und kann dadurch sehr gut den Grund fühlen und alles, was das Blei mir wiedergibt vom Gewässerboden, ob das steinig ist, ob das muschelig ist, kriege ich übertragen und spüre ich in der Rute. Das ist sehr wichtig bei vielen Finesse-Techniken, dass ihr darauf achtet. Das ist beim Jiggen nicht ganz so wichtig. Beim Jiggen kann eine dicke Schnur sogar ein Vorteil sein, weil wir dadurch die Fallgeschwindigkeit des Köders auch verlangsamen können. Das ist gerade im Winter manchmal gut, aber für die Finesse-Techniken ist es häufig von Vorteil, mit dünneren Schnüren zu angeln und zu arbeiten. Wir haben jetzt hier so eine kleine beruhigte Bucht, in der wir fischen. Eine Spundwand ist immer ein heißer Bereich. Da stehen Fische gerne dran an dieser straffen Struktur. Und gerade mit dem Dropshot können wir das sehr effizient ausangeln, weil wir sehr langsam an der Spundwand entlang unseren Köder präsentieren können und auch halten können. Ich lasse den Köder tatsächlich jetzt einfach stehen, nehme Kontakt zum Blei auf und kann dann durch so leichte Sprünge den Köder in der Schnur ins Tanzen bringen. Und das Blei bleibt dabei am Boden. Das geht tatsächlich jetzt einfach nur in die lose Schnur. Der Köder springt so ein bisschen, dann können wir den ein Stück versetzen und machen das gleiche nochmal. Und so angeln wir ganz konzentriert diesen heißen Bereich ab und hoffen auf den nächsten Biss. So, da haben wir den nächsten Fisch im Drill. Das ist auch diesmal ein gutes Exemplar. Da kommt er hoch. Kräftiger Zander. Das ist mal ein strammer Fisch an der leichten Rute. Schöner, wahrscheinlich 80 cm Fisch. Sehr kräftig, vollgefressen. Auf den Sneak Minnow am Dropshot. Also Dropshot ist nicht nur für kleine Fische geeignet, sondern durchaus auch für reelle Zander. Gerade jetzt in der kälteren Jahreszeit, wenn man solche Fische erwartet, kann man auch gut mal einen größeren Köder einhängen als das jetzt hier. Also der Stick Vamper zum Beispiel ist dafür top geeignet. Wenn man jetzt ganz gezielt nur auf Zander aus wäre, würde man das vielleicht auch eher machen als mit so einem kleinen Köder angeln. Aber wir haben ja noch so ein bisschen Hoffnung auf den Barsch. Deswegen verwenden wir hier den etwas kleineren Köder. Ja, der Spot, an dem wir hier fischen, ist so wie er jetzt aussieht, ein sehr ruhiger Spot. Bei viel Strömung dreht sich das Wasser hier ziemlich stark, deswegen ist er schön tief ausgespült und hat einen festen Untergrund. Das merkt ihr immer schön mit dem Dropshot-Blei, wenn ihr damit über den Boden springt. Das sind Plätze, wo Zander und Barsche sich gerne aufhalten. Grundsätzlich fester Untergrund, fester Sandboden, Kiesboden, das mögen die Fische. Und dieses ruhige, tiefe Wasser ist jetzt für die kältere Jahreszeit ein Ort, wo sich Fische sammeln, wo wir viele Futterfische in der Nähe haben. Und wir damit rechnen, dass hier auch Fische am Boden liegen, die wir dann mit unseren Ködern fangen können. Da der Bereich jetzt ziemlich klein ist, hier diese Ecke, ist das Dropshot-Rig dafür perfekt geeignet, weil man eben lange mit dem Köder in diesem heißen Bereich bleiben kann. Klar, vom Boot ist es relativ einfach. Wir können das Boot so positionieren, dass wir immer in der Nähe der Fische sind. Aber auch vom Ufer ist das eine tolle Technik. Auch wenn man auf der anderen Seite eines Flusses oder irgendwo Bereiche hat, wo man noch hinschmeißen kann, kann man den Köder hier viel länger im heißen Bereich halten als mit einem gejiggten Köder, den man praktisch die ganze Zeit animieren muss und damit auch immer rauszieht aus dem fängigen Bereich. Ja, die ersten zwei Stellen, die wir angefahren sind, haben beide jeweils einen Biss und einen Fisch gebracht. Wir versuchen jetzt noch mal eine andere Stelle, die ein bisschen flacher ist. Wir wollen versuchen, auch noch einen Barsch zu fangen heute. Barsch und Zander war das Ziel. Zander haben wir jetzt zwei schöne Fische gefangen. Sogar etwas größer, als wir sie erwartet hätten. Da hatte ich jetzt nicht mit gerechnet, dass wir dann, zumindest nicht einen 80er Zander irgendwie jetzt hier beim Dropshot-Angeln fangen auf einen kleinen Köder. Nehmen wir gerne mit. Aber jetzt gucken wir, dass wir noch mal eine Stelle aufsuchen, die wie gesagt ein bisschen flacher ist. Wir haben jetzt hier so zwischen 6 und 8 Meter Wassertiefe. Da halten sich vermehrt Zander auf natürlich. Die Barsche stehen häufig ein kleines bisschen flacher. Und da gucken wir, dass wir jetzt noch mal so eine Stelle ansteuern und noch einen Barsch für die Kamera bekommen.
Wir sind den Fluss ein ganzes Stück hochgefahren. Wir haben hier deutlich klareres Wasser. Wir haben unten weiter einen Zulauf, der trübes Wasser in den Fluss mit einspült. Da ist ein bisschen mehr Sediment im Wasser. Das ist auch eher eine Stelle, wo Zander zu vermuten sind und einfacher zu fangen sind. Barsche mögen eher klareres Wasser. Und wie gesagt auch nicht so ganz diese ganz tiefen Bereiche. Es ist ein bisschen gewässerabhängig. Man kann also nicht pauschal sagen, dass nur weil es da 7 Meter Wassertiefe ist, ein Barsch dort nicht zu fangen ist. Da sind auch immer mal wieder Barsche mit zwischen den Zandern unterwegs. Hier ist die Chance auf den Barsch doch ein bisschen größer. Wie gesagt, klares Wasser, nicht ganz so tief, auch strömungsberuhigt hier im Bereich der Spundwand, also Struktur im Wasser. Das ist das, was die Barsche lieben und da versuchen wir jetzt einen von zu fangen. Ich hatte anfangs gesagt, wir wollen ein bisschen vergleichen, ob die Methoden, die im Sommer fangen, auch jetzt im Winter fangen und ob wir vielleicht mit den Finesse-Techniken bessere Erfolge haben als mit den Standardtechniken. Ich fange an mit einem normalen gejiggten Sneak-Shad. Einer meiner Lieblingsköder fürs so gemischte Angeln auf Barsche und Zander. Genau, wir gucken, ob wir damit fangen. Wenn wir damit nicht fangen, heißt es nicht, dass wir keine Fische am Platz haben. Dann versuchen wir mit anderen Techniken zu fangen. Meiner Erfahrung nach ist es häufig so, dass wir 1, 2 Fische auf eine aktive Methode fangen. Das ist aber lange nicht alles, was so ein Platz beherbergt. Und wir können dann noch das eine oder andere rausholen, indem wir mit einer langsamen Köderführung und vorsichtigen Sprüngen dann noch den einen oder anderen Fisch rauskratzen können. Also dieser ganze Bereich beherbergt relativ viele Fische. Das hängt ein bisschen davon ab, wo die Futterfische umherschwimmen. Man könnte jetzt natürlich das Echolot anschmeißen und erstmal gucken, wo die Fische stehen. Aber wir wollen ja auch so ein bisschen das zeigen, was vielleicht sogar der Uferangler machen kann oder jemand vom Bellyboot, der jetzt nicht die modernste Technik immer im Boot hat. Und das heißt dann einfach erstmal ein bisschen mit einem aktiven Köder suchen. Und wenn man dann die ersten Bisse bekommen hat, dann lohnt es sich auch mit einer langsameren Technik das Ganze nochmal ein bisschen intensiver auszufischen. Grundsätzlich sind natürlich Strukturen im Wasser, Spundwand immer interessant oder immer interessante Bereiche und das versuchen wir jetzt hier nach und nach abzuangeln, die Strömungskanten, wo der Hauptstrom eben ausgebremst wird oder sich kleine Kehrwasser bilden. Da sind auch meistens die Ansammlungen an Futterfischen zu finden und da sind dann auch die Raubfische nicht weit. Wir sehen jetzt hier vorne vor dem Boot, wie sich da die Strömung bricht. Das ist praktisch der Bereich, wo das ruhige Wasser und das strömende Wasser ineinander übergehen. Und wir versuchen jetzt genau diese Kante zu treffen und immer an dieser Kante entlang zu fischen. Das heißt, wir werfen ins Ruhige rein und jiggen den Köder langsam die Kante runter bis dahin, wo es anfängt zu strömen. Und genau dort vermuten wir die Fische. Das ist jetzt kein ganz klassischer Winterspot. Und das ist auch ein Spot, der im Sommer genauso funktioniert, einfach weil verwirbeltes Wasser immer Nahrung anspült, immer auch ein Bereich ist, wo Fische sich gerne aufhalten, weil sie eben nicht so viel gegen die Strömung anschwimmen müssen. Da haben wir den ersten Barsch. Ein kleiner Fisch. Erster kleiner Barsch, aber so wie wir es uns erhofft haben. Auf den Sneak-Shad in 12 cm. Farbe heißt Feges. Und der erste kleine Barsch, noch nicht ganz die Größe, auf die wir es eigentlich abgesehen haben, aber immerhin wissen wir, die Barsche sind hier. Der Köder funktioniert oder scheint zu funktionieren. Und wir machen noch ein bisschen weiter mit dem Jiggen, gucken, ob wir darüber noch was fangen können. Und ansonsten wissen wir, sie sind hier und müssen mit anderen Techniken versuchen, den einen oder anderen noch von denen zu überlisten. Ich persönlich finde, dass eine leichtere Route oder eine weiche Route mit ein bisschen mehr Spitzenaktion deutlich einfacher zu werfen ist mit der Castingroute, weil das Beschleunigen des Köders nicht ganz so abrupt passiert. Und mit der weichen Spitze hat man auch bei vorsichtigen Bissen noch eher die Chance, den Biss zu bekommen, weil die Fische mehr Chance haben, den Köder aufzunehmen und einzusammeln. Ich habe jetzt eine andere Route genommen. Ich wollte jetzt mal mit einem Chatterbait hier jiggen, mit einem 21 Gramm, also schweren Chatterbait, um auch zum Grund zu kommen. Das ist eine Methode, die im Sommer sehr gut funktioniert. Den Chatterbait, den kann man nicht nur kurbeln, den kann man auch sehr gut jiggen. Der macht natürlich nochmal eine ganz andere Aktion und nochmal anders auf sich aufmerksam als ein normaler gejiggter Köder am Grund. Und das Ganze ist dann insgesamt natürlich etwas schwerer als der Köder, den ich eben zum normalen Jiggen verwendet habe. Deswegen habe ich auch eine etwas schwere Route, die hat jetzt 8 bis 32 Gramm Wurfgewicht und eine Rolle, die auch ein bisschen stabiler und schwerer gebaut ist.
Ist immer noch eine sehr leichte Rolle für alles, was so diese normalen leichten Casting-Techniken angeht, aber eben ein bisschen stabiler und robuster als die ich eben im Einsatz hatte. So, da haben wir den nächsten Fisch. Der ist eher noch ein bisschen kleiner geworden als größer. Aufs Carolina Rig jetzt. Haben wir eben gewechselt. Der war aber besonders gierig, der Kleine. So, da haben wir den Köder, der Berkeley Sickbug. Und der kleine Barsch. Ja, diesmal etwas besser, also wir kommen in die richtige Richtung. Hat sich gelohnt, auf jeden Fall ein bisschen länger zu bleiben hier und nochmal auch die Technik zu wechseln. Das ist jetzt der zweite Fisch aufs Carolina Rig. Und das ist auf jeden Fall schon einer, auf den wir es abgesehen haben von der Größe. So, da ist der gute. Ende 30, Anfang 40 vielleicht. Ich denke, dass wir noch mehr von denen fangen werden. Die sind hier, die Fische. Der zweite in ziemlich kurzer Zeit. Das heißt, so falsch war die Entscheidung wahrscheinlich nicht. So, der nächste Fisch. Schöner, kräftiger Biss diesmal. Nicht nur so aufgesammelt, sondern etwas aggressiver. Ist auch wieder ein etwas besserer Fisch. Ziemlich weit draußen gebissen, auf voller Wurfweite. Ja, das läuft auch ganz gut. Das ist das Schöne am Winterangeln, wenn man die Fische gefunden hat. Dann stehen die häufig relativ konzentriert und einige beieinander, sodass man die Chance hat, dann auch mehrere zu fangen. Wieder auf das Carolina Rig und den Sickbug als Köder. Da ist er, da braucht man auch dann nicht viel experimentieren. Wenn es fängt und läuft, dann einfach dabei bleiben, weiter angeln. Wenn die Bisse weniger werden, kann man auch mal was anderes probieren. Das ist wieder ein Anfang 40er, vielleicht sogar Mitte 40. Schöner Fisch auf jeden Fall. Ja, wir sind an der letzten Stelle angekommen für heute. Wir haben hier einen kleinen Steinwall, der ins Wasser reingeht, wo ja dahinter ein Strömungsschatten ist und ein bisschen Kehrwasser. Da hoffen wir jetzt noch einen Zander zu fangen. Ist ein bisschen schwierig geworden jetzt so zuletzt. Hat es nicht mehr so richtig gut gebissen. Der Wind hat ziemlich zugenommen. Ist sehr, sehr kalt geworden. Kann sein, dass den Fischen das ein bisschen auf den Magen schlägt. Aber wir geben noch nicht auf und versuchen hier noch einen zu erwischen. Also wir stehen eigentlich schon genau da, wo wir die Fische vermuten. Das heißt, hier ist ein Dropshot jetzt gar nicht unbedingt so ganz angebracht. Da haben wir einen Fisch. Ne, die bremsen wir auf. Das ist ein Hänger. Ja, Leute, das war's. Es ist wirklich saukalt, wirklich unangenehm zu angeln und harte Bedingungen. Wir haben trotzdem ein paar Fische fangen können. Ich hoffe, das spiegelt so ein bisschen wider, wie es im Winter läuft. Es ist nicht immer alles nur ein Biss nach dem anderen und ein Fisch nach dem anderen. Ist im Sommer auch nicht immer der Fall, aber im Winter ist es halt umso härter noch, die Fische zu finden, die dann auch zu fangen. Wie erwähnt, die Beißphasen der Fische sind häufig kurz. Die Zeiten müssen wir nutzen. Das haben wir heute relativ gut getan. Also wir haben, ich weiß gar nicht genau, 5, 6 Barsche gefangen, 2 schöne Zander. Ich bin zufrieden mit dem Angeltag. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen und probiert die Sachen, die ich euch gezeigt habe, gerne mal aus. Und viel Erfolg am Wasser. Bis bald.